17 Jahre lang spielt die Formel 1 die wichtigste Rolle im Leben von Jensen Button. 2009 wird er sogar Weltmeister. Doch mittlerweile genießt der Rennfahrer das Familienleben in vollen Zügen. Seit 2018 war der 42-Jährige mit Brittany Ward verlobt. Gemeinsam haben die beiden die Kinder Hendricks und Lenny. Nun endlich, vier Jahre nach dem Antrag, geben sich Jensen und Brittany das Ja-Wort. Und wie? Hollywood-Stars, Traumkulisse, Megaparty. Bei ihrer Hochzeit in Palm Desert in Kalifornien lassen es Jensen und Brittany richtig krachen. Die wunderschöne Braut trägt dabei nicht nur ein Kleid, nein, sie wirft sich im Laufe des Tages in gleich drei traumhaft schöne Looks. Für die Trauung entscheidet sich das Playboy-Model für ein schulterfreies, spitzenbesetztes Meerjungfrauendress. Mehr Beinfreiheit gönnt sich Brittany für den Hochzeitstanz mit diesem Traumkleid. Für die Partynacht wirft sich die Schönheit dann noch in einen schicken Glitzer-Jumpsuit mit Schleppe. Und wie es sich für einen Rennfahrer gehört, darf auch ein schicker Flitzer bei der Hochzeit nicht fehlen. Auf den Party-Videos erkennen wir sogar noch einen echten Hollywood-Star. René Selviger lässt sich die Megasause nicht entgehen. Diese Party werden Brautpaar und Gäste so schnell wohl nicht vergessen.